Ja, hallo, der Michael von Mika News. Ich bin auf der Deutschen Meisterschaft VG5. Turnwagen, GT und Formel 1. Im Hintergrund seht ihr es. Die Fahrer sind schon voll am Trainieren, probieren Setups aus, tun sich an die Strecke gewöhnen, haben einen guten Blick auf die Strecke. Die Strecke hat es in sich. Die hat also abschüssige Kurven, die hat eine Steilkurve und ja, ein super schönes Layout. So, ich wechsle jetzt mal die Position hier auf die Rennstrecke. Ihr seht, die hat dort hinten eine Steilkurve, hier ist auch eine Kurve, die ist leicht angeschrägt und dann geht es hier Berg- und Talbahn. Gerade dort, wo die zwei Fahrzeuge sind, geht es halt auch bergab. Wir haben hier ringsrum Catering sage ich schon, wir haben Camping. Das Catering befindet sich auf der anderen Seite. Wir haben hier eine kleine Zuschauertribüne. Ja, hier können die Zuschauer das Rennen mitverfolgen, wenn die Fahrer hier auf der Strecke um den Kurs fahren und die jetzt mal die Strecke verlassen. Hier ist eine anspruchsvolle Kurve, da fliegt dann doch mal der ein und andere ab. Dann hinter mir, ihr seht, dort haben wir sanitäre Anlagen und auch gleichzeitig noch die WCs und Duschen. Und hier die Strecke. So, dort oben ist das Catering, hier ist das Catering, dort kann man dinieren, den Fahrerstand und auf der rechten Seite auch noch mal Platz zum Campen. Ja, hier gibt es das offizielle Catering. Dort oben für Speis und Trank ist hier gesorgt in dem Imbiss. Dann kommen wir dort zur technischen Abnahme und zum großen Fahrerstand. Und hier die Strecke. Ja, hier ist nicht einfach zu fahren. Dort fliegt man, wie gesagt, auch gerne mal ab. Und dann seht ihr, hier geht das leicht abschüssig, wieder Berg nach oben. Und dort seht ihr es, geht wieder Berg nach unten. Berg nach oben und auf die lange Geraden hinten an der Zeitnahme vorbei und dann hier runter. Hier sind die GTs aktuell am Start. Es sind ja auch noch die Formel hier dabei. So, wir sind hier in der technischen Abnahme. Wir müssen jetzt mal hier in die technische Abnahme gehen. Was machst du hier? Jetzt werden hier nämlich die Fahrzeuge gecheckt und wird hier Markierung drauf gemacht. Ja, dafür gibt es hier Nummern. Und hier haben wir, das Reglement, wo das Ganze gecheckt wird. So, jetzt bin ich mal gespannt. So. So, hier wird technische Abnahme gemacht. Dazu wird hier erstmal das Gewicht genommen. Oh, guck mal an, 10 Kilo, 10,8. 10,8 wiegt das Ganze. So, dann haben wir hier die Leere, wie breit es denn sein darf. Ja, das passt auch. So, und hier gibt es so eine Höhenleere, die ist dafür da, der Spoiler darf nicht höher sein als das Karosseriedach. So, und hier mal kurz erklärt, die Höhe des Spoilers darf nicht höher sein wie das Karosseriedach. Und dann Reifen sind nur 4 Paar erlaubt. Also insgesamt 8 Reifen sind erlaubt in der Klasse. Und guck mal hier, noch zur technischen Abnahme gehört das Ausliedern des Tankes. Das ist wichtig für die Finalläufe dann. So, jetzt kommen hier 700 Milliliter rein. Das ist die erlaubte Menge. Zuvor wurde der Tank erstmal leer gemacht. Oh, das ist ja wie Bier. Oh. Langsam. Geht noch ein kleiner Sprit. So, 700. Und jetzt wird es hier reingefüllt.
So, jetzt ist es. Oh. Oh, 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 oh. Ist leer, ist gut? Ich hab ja. So, und um das aufzufüllen, macht man was rein in den Tank. Kannst du mir mal ausschütteln? So, und das Fass ist schon markiert und wenn der Tank dann in Ordnung ist, gibt es auch nochmal den Punkt mit Nagellack drauf. Machst du die fertig, bringst du dann mit, okay? Ja, so sieht die danach aus, nach dem Schleifen. Ja, ich nutze mal die Zeit. Hier, Formelfahrzeuge sind hier unterwegs. Ja, jeder hat so seine eigene Lackierung. Sieht da richtig cool aus, wie im echten Motorsport. Also, das ist nicht Lando Norris, wollte ich sagen, oder Piastri. Nein, die Fahrer steuern das mit einem kleinen Sender oben an ihrer Fernsteuerung. Oh, hat er sauber überholt, schön hinten reingegangen. Und hier ein anderer Zweikampf. Formel 1 im Maßstab 1:5. Und das hier auf einer schönen Berg- und Talbahn. Das ist ja der helle Wahnsinn. Und dort oben stehen die Fahrer auf dem Fahrerstand und steuern ihre Modelle. So, jetzt haben wir hier beim zweiten Fahrzeug, haben wir hier, so, das ist übrigens hier ein Megatech. Der hat 2 Lenkservos vorne drin, Einzelradaufhängung, seht ihr? Gut, nicht gut? Ah, jetzt wird hier nochmal hin und her gewackelt in dem Tank und dann wird gecheckt, ob das gut ist oder nicht. Dort haben wir den Empfängerakku an der Seite. Ja. Oh, der Glückskeks. 1, 2. Warte. Oh. So, ganz simpel und einfach. Damit, ja, das ist jetzt sicher. Guck mal, das ist jetzt perfekt. 3 Stück, So, und hier haben wir die Hinterachse und ihr seht, auch komplett einstellbar, Alu-Fahrwerk. Ja, ist schon cool. Müssen wir mal ein bisschen genauer gucken. So, hier haben wir das Fahrerlager. Da schrauben die Fahrer an ihren Fahrzeugen. Und hier haben wir die Gruppeneinteilung und die Ranglisten. Und hier, wie im großen Motorsport, haben wir hier auch die Heizdecken auf den Fahrzeugen drauf. Und hier ganz wichtig, der Spoiler darf nicht über dem Dach sein. Das ist jetzt ziemlich knapp. So, um sehr auf dem Fahrerlager zu sehen, sind die Megatech-Fahrzeuge. Da oben am Dämpfer kleine Ausgleichsbehälter. Wir haben eine Hydraulikbremse drin. Das heißt, hier Hydraulikflüssigkeit drin. Dann haben wir hier den Kolben, wird gesteuert über ein Gasbremsservo. Hier ist es nur für die Bremse zuständig und dann wird die Scheibenbremse gebremst. Ich hoffe, ihr seht da hinten die Scheibe. Sieht man jetzt schlecht, weil hier die Heizdecken auf dem Fahrzeug drauf sind. Dann haben wir 4 Servos drin. Wir haben hier 2 für die Lenkung, die gehen hier an die Lenkung. Und hier haben wir ein Gasbremsservo, um Gas zu geben,
also einen Vergaser beim Motor zu öffnen. Und unten haben wir noch die Bremse dran für die Hinterachse. Ja, und ihr seht, es ist kein Allradauto, wir haben heckgetriebene Modelle. Stabis haben die auch, Sturz ist einstellbar, Rollsender einstellbar, Federn, Öle, alles einstellbar an den Fahrzeugen. Und dann haben wir hier verschiedene Differentiale drin in den Modellen. Verwendet wird hier in G320 RC Zennoa Motor. Eine Minute zu fahren. So, und guck mal hier, ein schöner Fahrzeugstand. Guck mal, und hier sehen wir mal die Aufhängung ohne das Rad. Das ist schon mal gut. Da haben wir viel mehr Einblicke. Und hier seht ihr die Scheibenbremse. Ja, also kennt ihr wahrscheinlich vom Motorrad und vom Fahrrad, wer eine Scheibenbremse hat. Haben hier die Belege und hier die Scheibe. Geht nicht mehr. Geht nicht mehr. Oh, jetzt ist das Rad fest. Ja, jetzt hat er gebremst. Ne? Auch nicht schlecht. Also nochmal für uns Dummies. Bremsscheibe, Bremsbelege, Bremszylinder. Ja. Und hier ist der Hauptbremszylinder. Und das wird alles über einen Servo gesteuert. Und hier ist Hydraulikflüssigkeit drin und die wird dann praktisch von hier nach hier gepumpt. Guckt euch da an, drückt zusammen. Und die Federn sorgen dafür, dass die natürlich wieder auseinander gedrückt sind und die Scheibe hier frei ist. Warum ist die Scheibe hier so gezackt? Wegen der Lüftung? Nein. Mit dir. Hier ist Gummipöbel liegen. Die Gummipöbel schmeißt du in die Bremse. Ja. Klemmen sich zwischen die Bremsbeläge. Die Okay. räumen den Bremsbelag wieder frei. Ja. Und hier ist immer eine saubere Bremse. Aha, alles klar. Jetzt wissen wir das Eine auch. Errungenschaft aus dem Motocross, so sah eine Schlammscheibe im Maß. Ja, okay. Und was Dreck rausräumt, räumt auch Gummi raus. Genau, weil hier auf den Scheiben sammelt sich der Dreck und der wird dadurch ja mehr oder weniger rausgeschaufelt. Dafür ist es da. Super, danke. Und du hast, ich weiß, was hast du für einen Motor? Einen ganz normalen Zennoa Standard. Der fährt GT-Klasse. Okay. Und in der GT-Klasse ist einfach nur Standardmotor zugelassen. Was hat der? 23 Kubik oder? 23 Kubik Zennoa Motor einfach, genau. Wie er aus der Kiste kommt. Wie er aus der Kiste Vollkommen kommt. ausreichend. Und hinten beim Differential habt ihr ein ganz normales 4 Spider, 5 Spider, Treibscheibendiff drin. Genau. Okay. So, hier haben wir vom Stefan mal den Formel 1. Ja, guckt euch mal an, das sieht natürlich richtig geil aus. Von der Aufhängung, man kann natürlich ja auch übertreiben, indem man noch mal mit Diffusoren arbeitet, ne? Aber ist schon cool, so ein Fahrzeug. Dann kann man hier am Heckspoiler den Winkel einstellen, das ist möglich. Und ihr könnt natürlich am Fahrwerk alles einstellen. Vorspur, Sturz, die Bremskraft könnt ihr einstellen, so wie wir gerade gesehen haben, am Tourenwagen. Und hier vorne, wir haben ja auch Lüftung. Und unten sind Leitbleche verbaut, um praktisch die Luft nochmal umzuleiten. Also richtig geil. Sieht wirklich wie im 1:1 aus. Hier mal ein Blick von unten. Guckt euch die Aufhängung an. Und hier die Chassisplatte. Und hier ist der Auspuff, oder kommen die Abgase raus. So, danke dir. Sieht man mal. So, jetzt sehen wir das mal ohne Karosserie. Ihr seht das hat natürlich genauso wie der Tourenwagen. Wir haben eine Scheibenbremse auch wieder so geriffelt. Ne? Das macht natürlich den Dreck raus. Ihr habt Alu-Lenkhebel, Alu-Aufhängung, Metallaufhängung, einstellbar. Ihr könnt einen Sturz, ihr könnt die Nachlauf einstellen. Der Dämpfer ist hier oben. Also wir haben hier oben den Dämpfer. Dadurch sieht das optisch bei den Formeln auch viel schicker aus. Hier sind auch andere Reifen erlaubt, natürlich etwas schmaler sein. Dann auch hier ein Zennoa Motor drin. Ein Samba Resorohr. Auslass habe ich euch gesagt, der ist nach unten. Er hat auch hier 2 Servos, 2 für die Lenkung und einmal für die Bremse vorne. Auch wieder Hydraulikbremse mit einem Hauptbremszylinder und mit einem kleinen Bremszylinder dran. Geht dann hier über die Schläuche
zur Hinterachse. Also hier wird jedes Rad einzeln gebremst. Hinten ist jedes Rad einzeln gefedert und über einen eigenen Dämpfer angesteuert. Ne? Vorspur hinten ist einstellbar. Habt ihr hier die Spurstange. Damit könnt ihr praktisch die Vorspur von der Hinterachse einstellen. So, guckt euch das mal an. Die eine Gruppe verlässt den Fahrerstand und die andere Gruppe geht schon mit dem Fahrzeug hin. Guck mal, hier ein kleiner Bodybuilder, ne? Hier. Und hier werden die Reifen angewärmt. Also obwohl Heizdecken drauf waren, werden die Reifen trotzdem noch mal warm gefahren. Ja. Und da oben stehen die Fahrer. Und da wird der Motor gestartet mit einem Seilzugstarter, so wie man es vom Rasenmäher kennt. So, und hier gibt es überall Monitore. Da kann man die Zeiten sehen. Aber guckt euch mal an, ist das nicht geil? 1:5er. Alter, fast abgeflogen. Ja, das ist eine Kurve, die ist nicht einfach zu fahren. Und wenn ein Fahrzeug doch mal im Gras steht, ihr seht, hier sind keine Helfer. Das liegt daran, dass hier keine Helfer erlaubt sind, zugelassen sind. Wegen der Sicherheit, gerade weil die so schnell und so schwer sind. Wenn da 10 Kilo einfach mal so drücken, also 10 Kilo, 10,5 Kilo wiegen hier die Fahrzeuge. Ja, richtig cool. Ja, damit verabschiede ich mich. Wenn es euch gefallen hat, Daumen nach oben, abonniert gerne den Kanal und wenn ihr das Video noch sehen solltet, Sonne am Sonntag, Livestream hier vom MC Munster.